Okay, wir sind jetzt beim Gefängnishauptgebäude. Schleich dich in den Gefängniskomplex. Was is denn da los? Oh. Ich glaub, das war der eigene Mann. Tut mir leid. Nimm's nicht persönlich. Ja, was is da los, ha? Ich hab gesagt, schleichen. Wer ballert da? Hier, da schon. Hoppara. Oh. Das war ein Kurzschluss. Und ich könnt eigentlich ein Medikit verdauen, gell? Eins hab ich. Haben wir denn noch ein weiteres im Angebot? Scheinbar nicht, gell? Aber was warten Sie schon? Los! Der kann's ja gar nicht erwarten, jetzt is er tot. Ja, genau so. Alter. Ich tät mal sagen, wir speichern. Da drin kann's bleihaltig werden. Ach so, er da. Moment. Auf die harte Tour. Weg das. Genau so geht es. Was sagt er? Triff die dritte Gruppe. Ich hab noch nicht mal die zweite gefunden. Der liegt, der Hund, der. Au. Jetzt hast du ihn reingedroschen. Wo? Das war einer. Das war ein Kopfschuss. Bin gut in Form. Ja gut, das ist scheinbar der Eingang, seht das? Und da wird man gewöhnlich bleihaltig empfangen. Unser Wille und Weg soll auch mein Weg sein. Und der Kompass zeigt da oben. Das heißt, wir gehen in die Richtung. Oh. Alter, bleib liegen. Was ist das schon? Eine Falle. Tut mir leid, Kumpel. Ja, sag einmal. Da ist zu. Ach so, natürlich. Die Kurbelnummer. Wer schießt da? Jetzt nimmer. Er versteckt sich. Dieser Hampelmann. Moment. Eine Granate, bitteschön. Alles brennt da. Oh Gott, ich komm nicht um mich. Sag mal. So ein unverschämter Hund. War daneben. Jetzt muss ich grad noch da mich kommen. Ja, schau dir mal das an. Diese Nazis schleppen einen Haufen Müll rum. Hey, ein Durchhänger. Jetzt muss ich wahrscheinlich da nicht rein. Dann gehen wir halt in die Richtung. Hey. Empfangskomitee. Noch einer. Ja, sag mal. Da ist auch einer. Ja gut, dann tät ich mal sagen, wir schauen da auf. Die dritte Gruppe sollen wir finden. Fallschirmjäger. Wer war das jetzt? Da spukt's. Ein Untoter. Jetzt is er tot. Nimm die Schlüssel aus dem Büro des Oberaufsehers. Ja, wenn er meint. Dann krallen mer uns halt die Schlüssel. Ach so, das sind Rebellen schon. Oh Gott. Da fliegen Granaten. Ich sollte vielleicht einmal speichern. Es wird da hinten ein bissel heikel. Oh. Eine Granate. Du Leichenschänder. Oh, Gas schön. Ja, und bumm. Nix bumm. Schau dir diese Sauerei an. Hey, kann er da? Er schaut ziemlich ungesund aus, ha? Gottes Willen. Ja, ja, Kumpel. Einen schlechten Tag erwischt. Da is zu. Na, sag einmal. Das macht der Kotzfatz mal. Da mag ich wetten. Au. Er lebt noch. Jetzt nimmer. Warte mal, was is denn da gestanden? Stielhandgranate M24. Vor Gebrauch Sprengkapsel einsetzen. Okay. Kenn ich mich aus. Und da hammer der Kommandant. Oh. Dann werd ich mal eintreten, ha? Jetzt mal speichern. Hinsetzen, Kumpel. Deine Zeiten sind vorbei. Oh, seht das? So hat er mal in bessere Zeiten ausgeschaut. Und er wollt Schlüssel. Finde den Weg zum Hauptzellenblock. Was war denn das jetzt? Was is das da? Phönix. Oh, natürlich. Der Volksflammenwerfer. Für die heiße Nummer. Ja, da. Tanz den Tango. Schau hier, tanzende Nazis. Okay. Er flüchtet. Stehen bleiben. Da wird geflüchtet. Du Traumtänzer. Ich hab mich erlöst. Und jetzt möcht er zum Hauptzellenblock. Is der da drin? Rebellen schon. Gottes Willen. Deckung! Ja, gibt's einen anderen Weg, ha? Das is mir ein bissel zu heikel. Muss ich zugeben. Hey. Gespeichert. Eine Granate. Toten Select. Er lebt noch. Jetzt nimmer. Jetzt hat er den Löffel abgegeben. Was ist das da? Oh, sie kommen von ummert. Oh Gott, waren das Rebellen, ha? Geht euch, Buam. Ja, sag mal, wo möchtest denn du hin, ha? Wir müssen zum Hauptzellenblock. Ja, spinnen die. Mir wurscht. Ich geh da um. Da is zu und da is auch zu. Ja, sag mal. Ach so, schau hin. Die Kletternummer. Finde Zelle 31 und befreie Anton. Ja, ist der nicht tot? Au. Zelle 31. Schau hier, ein Kung-Fu-Kampf. Warte mal. Eine Granate bitte. Oh, gleich nochmal. Okay, wie schaut's aus? Scheinbar alle erledigt. Okay, es geht runter. Aufs Ikea-Regal. Oh. Genau daneben gesprungen. Ja, was ist denn da los? Die Party steigt schon. Was hab ich jetzt gemacht? Die Schildenergie erhöht. Wodurch auch immer. Au, schau dir das an. Der hat gesessen, gell? Mitten in die Schnauze geschossen. Was treibt denn er? Da sind scheinbar die Rebellen drin. Vorsicht, Granate! Er lebt noch. Die schmeißen sehr fleißig Granaten, gell? Die Schweine, die. Oh, was ein Abflug. À la Hollywood. Nimm mir die da. Ich hab gesagt, Zelle 31. Da haben wir Zelle 22. Dr. Bader. Schau mal, da wimmelt's grad vor die Nazis. Treibt denn er? Ohne Waffen, sagt das. Was ein brutaler Hund. Was möchtest du von mir? Ich bin gleich da, okay? Mal das machen. Ich brauch dringend ein Medikit. Schau dir immer. Wer war das? Ja gut, wieder relativ hergestellt, gell? Zelle 27. Schlee. 28. Der Picker. Oh. Meier. Kürz. Schau dir immer. Weg mit dir. Das ist Anton. Jetzt schaut er dumm. Es tut gut, dich zu sehen, Anton. Bist du in Ordnung? Karl glaubt, dir, du kannst dir gar nicht vorstellen, wie glücklich ich bin, dich hier zu sehen. Ich dachte schon, ich würde den morgigen Tag nicht mehr erleben. Was ist hier los? T9, was bei dir erfolgreich eingesetzt wurde, wird jetzt in Gefängnissen eingesetzt. Sie glauben, wenn es den freien Willen schon erfolgreich unterdrückt, dann kann man Über-Soldiers nicht nur aus den toten Soldaten der Wehrmacht machen? Also werden alle Gefangenen bald so sein wie du oder sogar noch stärker. Und alle werden sie für die Seite des Reiches kämpfen. Hast du gesehen, wie viele Psychopathen es hier drin gibt? Das sind alles gefallene und wiederbelebte Soldaten. Aber sie sind noch nicht unter Kontrolle. Das einzig Gute ist, dass die Wiederbelebung hier nicht erfolgt. Die deutschen Gefängnisse sind überfüllt und sie sollten kein Problem mit der Produktion von T9 haben. Ich bin mir sicher, dass dieses Gefängnis nicht das einzige seiner Art ist. Also ist die Wiederbelebung der einzige Flaschenhals. Ich nehme an, es gibt nur eine Anlage, sonst wäre das alles schon lange vorbei. Stimmt. Und ich habe gute Neuigkeiten. Ich habe etwas über den Oberaufseher herausgefunden. Er erhält seine Befehle persönlich von Dr. Schäfer, dem Leiter des Projekts. Ich habe herausgefunden, wo sich Schäfer aufhält. Bunker 19 an der Küste der Ostsee. Die wiederbelebten Soldaten kommen ebenfalls von dort. Wir werden ihn uns schnappen. Das ist unsere einzige Chance, die Anlage zu finden und sie zu zerstören. Aber erstmal müssen wir hier raus. Komm. Au, du Depp, warum haust du mir ene oba? Verlasse das Gefängnis mit Anton. Auf und davon schun. Mit dir, Freund, ha? Ja, wo ist der? Onkel Anton! Ja, ist des en Volldepp, ha? Zuerscht haut er ma ene oba und dann haut er ab. Schau da noch. Ein Wahnsinniger. Geht des, Kumpel, so geht des. Bleibt jetzt. Wo treibt er? Jetzt geh weiter. Rein mit dir. Ach so, er wart wieder. Der Diejenige. Auf jeden Fall hab ich meine Schildenergie erhöht. Hau um. Sonst krieg ich Komplexe. Hey. Scheinbar hat er ihm das Maul gestopft, ha? Wow. Das is ein harter Hund. Ja gut, alle umgelegt. Du kannst aus deim Versteck kommen. Okay, jetzt sind alle tot.